Hallo Marek, ich wünsche dir natürlich alles Gute für die Zukunft und ich bin sehr stolz, mit dir gespielt zu haben. Ja, grüß dich als Legende. Es ist soweit, jetzt stehe ich hier, wahrscheinlich auch noch ein paar andere Jungs. Es ist, denke ich, kein leichter Augenblick. Aber ja, ich wünsche dir auf deinem Weg alles Gute, egal was kommt, was du machst. Ich wünsche dir das Beste. Marek, wir haben nur eine Saison zusammengespielt und ich muss sagen, ich war beeindruckt von deinen Qualitäten als Spieler, aber auch selbstverständlich als Person. Und ich wünsche dir noch zwei, drei Jahre eine gute, aktive Karriere. Und ich muss sagen, nur ein Ding, Hut ab für Marek Mintal. Hi Marek, du warst für uns jungen Spieler ein großes Volk. Wir konnten viel zusammen und haben viel Spaß erlebt zusammen. Wir konnten von dir viel Sachen lernen auf dem Feld und auch in der Kabine. Und ich wünsche dir für die Zukunft und weiterhin viel Glück, alles Gute und viel Gesundheit. Du bist einer der größten Spieler aller Zeiten für FCN. Und wie gesagt, ich wünsche dir alles Gute und bleib genauso wie du bist. Du bist ein fantastischer Mensch. Mach weiter so. Marek, Marek Mintal. Das waren die Senkhörer im Stadion. Ich habe die natürlich übernommen. Marek, war ein super Jahr mit dir. Privat auch ein sehr netter Mensch. Und fußballerisch unheimlich, was du den Spielern, den jungen Spielern geben kannst. War ein tolles Jahr, super. Marek, danke für die fast sechs tolle Jahre, dass wir zusammen gearbeitet haben. Ich habe mir nie gedacht, dass ich so einen super Freund in Deutschland finden würde. Und da habe ich das Richtige gefunden. Ja, hallo Marek. Deine Zeit nicht mehr geht jetzt zu Ende, wie ich erzählt bekommen habe. Oder wie wir mitbekommen haben. Und es war mir wirklich eine Ehre, mit dir jetzt zusammen spielen zu dürfen. Du bist ja wirklich ein Fußball-Idol hier in Franken und in ganz Deutschland. Und ich wünsche dir alles Gute für die Zukunft. Bleib so wie du bist. Mach's gut, Marek. Ja, Marek, vielen, vielen Dank dafür, dass wir zusammen die Zeit verbringen durften. Und ja, es war eine teilweise sehr erfolgreiche Zeit. Es freut mich für dich, dich nicht nur als Spieler hier begrüßen zu haben zu dürfen, sondern auch als Freund, wo du jetzt gehst. Und von daher vielen, vielen Dank für die sehr, sehr schönen Tage. Hey Marek, es war einfach super, mit dir dieses Jahr zusammenkicken zu können. Es hat mir jetzt sehr viel Spaß gemacht. Ich wünsche dir noch viel Erfolg und viel Glück im weiteren Jahr. Also es war mir eine Ehre, mit dir zu spielen, mit dir zu trainieren. Du hast mir sehr viel beigebracht, hast mich gut in der Mannschaft aufgenommen. Und es hat mich sehr gefreut, als ich das erste Mal bei den Profis war. Danke, Marek. Ganz sicher, wir werden dich vermissen als Spieler, aber überall als Mensch. Und ja, ich wünsche dir alles Gute in deiner Zukunft. Und hoffentlich bleiben wir in Kontakt, weil du einfach ein super Mensch bist. Alles Gute und ja, wir sehen uns. Ja, Marek, ich wünsche dir alles Gute. Es war, glaube ich, eine geile Zeit, die wir diese Saison hier gemeinsam hatten. Und ja, ich hoffe, du bleibst im Club noch erhalten in irgendeiner Funktion. Und ja, bleib so, wie du bist und alles Gute. Ja, Marek, ich wünsche dir alles, alles Gute in deinem neuen Verein. Schade, dass du uns verlässt. War eine geile Zeit mit dir. Hat immer Spaß gemacht. Nicht nur auf dem Platz, auch neben dem Platz. Bist du ein geiler Typ. Ja, ich hoffe, dass du irgendwann wieder zurückkommst in den Verein und wir uns dann wiedersehen. Es waren wunderschöne Jahre mit dir. Du bist einfach ein klasse Typ und ein super Mensch. Und ja, ich hoffe, ich werde nicht weinen. Und wenn, dann weinen wir zusammen. Und ja, wie gesagt, ich wünsche dir alles Gute. Und ja, wir bleiben in Kontakt. Und mir fällt mir nichts ein. Es ist schwer.